Aber ist die Fam in Gefahr? Ja, dann besser Duckdown! Wer ist da unten in meinem Garten? Die Wumme ist geladen, dicker Ruhner von meinem Rasen. Duckdown! Meine Frau, mein Kind, mein Haus, meine Gunnmacht. Duckdown! Wer ist da unten in meinem Garten? Die Wumme ist geladen, dicker Ruhner von meinem Rasen. Jeder Huso, der an meinem Brot will besser. Duckdown! Duckdown! Ich hab meine Ehefrau, mein Kind, mein Haus, mein zweites fucking Haus. Komm, kleiner, spiel dich auf. Duckdown! Also OG Chemo hab ich heute, als ich heute Morgen auf Toilette saß und mir überlegt hab, auf was ich heute reagte, und mir so ein paar Gedanken gemacht hab, mach ich ja hin und wieder auch, hab ich wirklich OG Chemo gelesen und dachte mir, oh geil, da freu ich mich drauf. Weil die letzte Nummer, Thorshaven, anders geil ist. Und mir richtig, also wirklich wahr, das ist wirklich ne Nummer, Mann. Das ist so eine Nummer, wenn mich jemand fragt, ey, wer ist denn OG Chemo? Und dann sag ich ihm, ey, guck mal, ich zeig dir mal einen Song, dann zeig ich ihm Thorshaven, dicker. Geiler Song, also komplett. Und ich bin sehr gespannt, auch wieder produziert von unserem Funkvater Frank, ja. Freuen wir uns drauf, rein da. Levin Liam, liam, kenn ich nicht, kenn ich ihn? Oh, anspruchsvoller Beat, Digga. Anspruchsvoller Beat, um drauf zu rappen und auch anspruchsvoller Beat, allein schon richtig mitzunicken im Takt so. Also hart gesagt, krass gesagt. Oder weil da sind viele... Die sind so viele... Sagt man auch Pattern bei Drums? Das ist eine interessante Drum-Setzung. So von der Kick vor allem. Vor allem die Kick. Gib mir noch ein Järchen und die Scheiße, hier wird unfair. Du bist auf deinem Höhenflug, wir holen dich wieder runter. Was ist denn das? Das muss ich erstmal getten. Das wirkt ein bisschen so. Weißt du, was ich gerade gedacht habe an Menas Moos, Digga? Du bist auf deinem Höhenflug, wir holen dich wieder runter. Auf das, was jeder da schon hingeschissen hat, wollt ihr dann? Es braucht gerade ein bisschen für mich. Krass. Ey, guck mal, jetzt hat er mich auf einmal. Auf einmal hat er mich, weil... Also ich kenn ihn nicht. Ich dachte die ganze Zeit, das wär die Hook, aber das ist scheinbar der Part, oder? Du sagst nicht mal, er ist unfair. Wir holen dich wieder runter. Auf das, wo das andere hinscheißen, holt ihr euch ein. Runter. Er reimt sogar zweimal runter auf runter, was echt eigentlich scheiße ist. Und die Betonung, die er macht, ist auch eigentlich scheiße. Aber es hat auf jeden Fall Charakter, irgendwie das so zu machen. Und dann sagt er, warum bist du ein Prozent, du bist doch nicht mal hundert, denkt man. Und dann kommt der Reim und dann kommt aber dieser geisteskranke Drop, Digga. Wieder hingeschissen hat, holt ihr euch seinen runter. Du bist nicht mal ein Prozent, warum sagst du... Das hat mich gerade beeindruckt. Dieser Drop jetzt. Du bist Franky, Kimo, Living, komm, iconic wie die Bee Gees. Ich bekomme von deinen... Iconic wie die Bee Gees. Auch schön von der Ton... Oh, Digga, das gibt zwei Punkte. Allein schon wegen der Melodie. Ich weiß nicht, ob das ist so was Rap. Das ist doch, das ist einfach so gesungen. Iconic wie die Bee Gees. Du bist Franky, Kimo, Living, komm, Iconic wie die Bee Gees. Ich bekomme von deinem TikTok-Marketing die Hebe Gees. Ich bekomme von deinem TikTok-Marketing... Auch wie er TikTok-Marketing betont, ist auch geil. Ich bekomme von deinem TikTok-Marketing die Hebe Gees. TikTok-Marketing... Was ist Hebe Gees, Digga? Ich bekomme von deinem TikTok-Marketing die Hebe Gees. Ey, guck mal, das ist immer das Schöne an Musik. Das Schöne an Musik ist, ich bin ja auch offen für andere Musik. Es gibt ganz viele andere, ich kann es euch gar nicht aufzählen, Digga. Es gibt ganz viele andere Songs. Was habe ich heute beim Duschen? Habe ich Annie Lennox gehört, Digga. Walking on, walking on, broken glass. Ich liebe so viel andere Musik. Hip-Hop ist natürlich mein Baby. Das ist die Schiene, die ich fahre. Da bleibe ich auch treu. Aber es gibt natürlich ganz viele andere Musikrichtungen, die ich mag. Und es wird natürlich immer mehr dadurch, immer mehr Musik, du kannst das Rad nicht immer neu erfinden. Es gibt, jeden Song kannst du vielleicht über Ecken mit irgendwas vergleichen. Aber das, Digga, das beeindruckt mich gerade. Das beeindruckt mich gerade. Hebe Gebes, gefluttert, nervös. Hebe Gebes, okay. Hey, Digga, das ist so rund. Die Aussage ist, komm mal bitte nicht zu. Na, denn dein Atem ist ein bisschen miefig. Finde ich, ist so vom Thema, crasht ein bisschen ein. Irgendwie finde ich das ein bisschen Higi Bigi. Das ist jetzt so zu sagen. Aber das ist wie bei dem Song von No, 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 no. Siehst du die Frau, no, no. Siehst du die Crowd, no, no. Apache, oh no, den Song. Überkrasser Song. Und dann singt er im zweiten Part irgendwas mit Du brauchst Kolgatte, denn dein Atem riecht ja immer voll Kacke. Und ich denke mir so Hä? Aber der Flow hier, das ist, er ist auch der, ich mag seine, der ist Künstler. Man merkt direkt, er, egal was er ist, selbst wenn es sein erster Song ist, er ist Künstler. Selbst wenn es das erste Mal, dass er auf den Erdball tritt und er würde so geboren werden, das wäre das erste, was er macht. Man hat sofort, man merkt sofort, der hat das Künstlergehen drin. Was auch immer. Er, dieser Levin Liam, er ist Künstler. Ich sehe es und merke es direkt. Schauspieler auch noch. Ah ja, siehst du? Siehst du, ich sag's dir doch. Ich merke das, Bro. Jetzt bin ich gespannt auf noch einen Flow. Auf einen Flow-Switch. Ach so. Heute laden die mich ein und damals brauche ich einen Dietrich. Ey, ich komme mit Abdel, Mustafa und Hüseyin. Du dagegen lediglich mit Dietrich. Wie ein Schlüsseldienst. Ja, da musst du ja mal kurz um die Ecke denken. Und ich denke mal hier über meinen Holy Hydration Drink nach. 100% vegan, sehr wenig Zucker, Kokoswasser, Mineralien und Elektrolyte. Geschmack Pink Peach. Schmeckt übertrieben krass. Was noch krasser von diesen Hydration Drinks schmeckt, ist wie gesagt, mein absoluter Favorite, Pink Grapefruit. Aber Kiwi Strawberry ist auch geil. Aber Pink Grapefruit, dicker for life. Es schmeckt so ein bisschen wie so ein Guavensaft, wo du so einen Schuss Zitrone reinmachst. Ich wollte jetzt ein Limoncello sagen. Deswegen habe ich hier Jugend, Jugend, vorbildlich habe ich mal die Drohne gesagt. Zweiter Link in der Beschreibung. Gibt Rabattcode für Neu- und Bestandskunden. Checkt es gerne aus. Abfahrt. Warte mal, ich kann, ich kann, okay, ich kann jetzt für die ersten Bars von Levin, Liam, Levine, Liam, Levin, Liam, however this guy is called. Aber ich kann dafür nicht nur drei Punkte geben, weil der mich gerade so, ich gebe da jetzt einfach nochmal zwei Punkte extra, dann hat er fünf für seinen kurzen Abschied gehabt, weil das hat mich gerade wirklich begeistert und mich begeistert sowas immer mehr, wenn es eigentlich nicht meine Musikrichtung ist. Aber das ging so gut ins Ohr, holy macaroni. Heute laden sie mich ein, die ist ein Dietrich. Das gefällt mir auch. Was? Ich hole ne Ghetto-Chick ins Walldorf und ne Booty-Chick ins Ibis. Junge, das ist wieder so krass. Ich mag sowas so sehr. Das ist einfach so vom Feeling, so scheiß mal auf diese, Musik ist einfach manchmal selbst für mich nicht zu beschreiben. Ich bin ja immer einer, ich versuche immer so viel wie möglich irgendwie analytisch vorzugehen oder mir irgendwie zu erklären, warum ich was mag und was mir gefällt und warum nicht und hier, da, die Stelle hervorheben und da. Aber manchmal ist es wirklich einfach so, dass Musik einfach unbeschreiblich schön unbeschreiblich schön ist so. Und vielleicht kann es einer verstehen oder nicht, aber ich finde es einfach so schön gerade. Ich finde, es geht so gut ins Ohr. Auch dieser Flow von OG hier gerade. Und ne Booty-Bitch ins Ibis. Jetzt. Der Flow jetzt. Ihr betet zu Jesus, wenn ich drop. Lila Noten fallen aus den Jeans, wie ich verkomme. Ihr betet zu Jesus, wenn ich drop. Lila Knollen fallen aus den Jeans, flieh ich vor Cops. Wenn ich drop. Lila Noten fallen aus den Jeans, flieh ich vor Cops. Ja, da gebe ich auch auf. Ich habe genug Eis, dass die Klimakrise starb. Den Jeans, flieh ich vor Cops. Ich habe genug Eis, dass die Klimakrise starb. Doch genug geht es diese Welt. Warte mal, warte mal, warte mal. Ich habe die Line überhaupt nicht gehört. Ich habe die Line überhaupt nicht gehört, weil ich dabei gerade gedacht habe, krass, die beherrschen den Beat echt beide krass. Ich habe am Anfang gesagt, der ist anspruchsvoll, der ich bleibe auch dabei. Aber die beherrschen den Beide to the fullest. Und als ich mit dem Gedanken zu Ende war, habe ich noch mitgehört, wie so eine Silhouette, die an mir vorbeigegangen ist. Und ich frage mich, war da was? Habe ich irgendwas gehört? Ich habe so viel Eis, dass ich die Klimakrise stoppe. Ich habe genug Eis, dass es die Klimakrise stoppt. Ja, Junge, also... Auf jeden Fall eine Zwei-Punkte-Line, Digga, es ist auf jeden Fall eine Zwei-Punkte-Line. Also für mich gerade in meinem aktuellen Modus, Digga. Was heißt das? Heißt das nicht Booty-Bitch, Dennis? Ja, die eine nimmt er mit ins Waldorf und die Bougie... Ah, okay. Also, da haben wir es doch geklärt. So viel Eis, dass es die Klimakrise stoppt. Doch genug Heat, dass diese Welt hier Fieber abbekommt. Die Klimakrise stoppt. Doch genug Heat, dass diese Welt hier Fieber abbekommt. Guck mal, ich habe genug Eis, dass es die Klimakrise stoppt. Aber auch so viel Heat, dass jeder hier Fieber abbekommt. Hey, Junge, da gebe ich Nummer zwei. Mir ist es scheißegal. Ich liebe diese Passage. Ich liebe diese Passage. Und ne Bougie-Bitch ins Ibis. Ne Bougie-Bitch ins Ibis. Und diese Passage, Digga. Die Bete zu Jesus, wenn ich jogg. Lila Noten fallen aus, denn Jeans fliegt von Gott. Ich habe so viel Eis, dass es die Klimakrise stoppt. Doch genug Heat, dass diese Welt hier Fieber abbekommt. Von erwachsenen Männer reden mit mir, so als wäre ich deren Sohn. Zu die Klima an den Eiern fest. Letzte Generation. Das ist so schön. Das sprengt die Punkteskala. Das sprengt sie. Ich sehe, wir haben nicht mal die Hälfte. Das ist zu krass, Digga. Die Nummer ist krass. Ich schwöre dir, das ist krass. Fieber, Bezugnahme auf den Track und Tourname. Das Album heißt Fieber von Kimo, oder was? Ja, also. Und Levin, sagt ja gerade jemand hier im Chat. Warte mal, wer war es? Getschi, Getschi. Ja, ja, Digga. Was geht ab, my friend? Du hast recht. Seine Stimme ist aber auch anderes Level auf dem Beat. Real Talk. Oh, komm. Von erwachsenen Männer reden mit mir so, als wäre ich deren Sohn. Zu die Klima an den Eiern fest. Letzte Generation. Was pass ich an? Was wird zu Gold? Ich bin fucking Getabol. Noch mach dich keine falsche Hoffnung. Bei mir gibt es nichts zu holen. Bitte hör auf zu schreien. Was soll ich auch an sich machen? Du hör auf zu schreien. Ja, ich höre jetzt wegen. Manchmal muss ich einfach schreien, mein Chat. Aber das ist nicht böse gemeint, mein Großer. Ich freue mich dann nur, weißt du? Und bist du live? Ich bin noch live, aber ich bin nicht mehr live. Nicht mehr lange live. Was machst du? Sie beten zu Jesus, wenn ich dropp. Lila Noten fallen aus meiner Jeans. Flieh ich vor Cups. Flieh ich vor Cups. So. Flieh ich vor Cups. Das ist doch in dem Zusammenhang. Was ich anfass wird zu Gold, bitch. Ich bin fucking Dieter Bohlen. Doch macht euch keine falschen Hoffnungen. Bei mir gibt es nichts zu holen. Ich will immer... Hoffnung bei mir gibt es nichts zu holen. Ich will immer... Ich will Dallas. Ich fühl mich wie Nina Chuba. Dein Homie macht seinen Bankkaufmann. Das ist sicher nicht ein Zuder. Den hat nicht meine... Was? Das ist sicher nicht dein... Dein Homie macht seinen Bankkaufmann. Das ist sicher nicht ein Zuder. Shooter. Achso. Okay. Ich mag seine Stimme so sehr, dass ich gerade einfach einen Punkt gebe, obwohl die Line eigentlich jetzt gar nicht so krass ist. Aber dieser ganze Vibe, der auch da aufkommt. Die Bilder von dem Hafen. Seine Stimme auf dem Beat. Und... Dass da hinten jemand anruft auf dem Handy und er nicht dran geht. Der ganze Vibe passt einfach. Wie macht sein Bankkaufmann? Das ist sicher nicht ein Zuder. Den hat nicht meine Mom gemacht. Das ist sicher nicht mein Bruder. Dein Song. Den hat nicht meine Mom gemacht. Ist sicher nicht mein Bruder. Ja, ich geb hier für alles Punkte gerade, weil die Nummer jetzt so schön ist. Hat bei mir nur Scham entfacht. Du meintest, der wäre Magen gemacht. Das ist sicher nicht ein Zuder. Den hat nicht meine Mom gemacht. Ist sicher nicht mein Bruder. Den hat nicht meine Mom gemacht. Ist sicher nicht mein Bruder. Dein Song hat bei mir nur Scham entfacht. Du meintest, der wäre zu hart. Schön gereimt, Alter. Scham entfacht. Hat nicht meine Mom gemacht, ist sicher nicht mein Bruder Dein Song hat bei mir nur Scham entfacht Du meintest, er wird zu hart Enttäuschen, Leute knallen sich eine Pappe Scham entfacht, du meintest, er wird zu hart Enttäuschen, Leute knallen sich eine Pappe Meinen, sie werden erleuchtet Leute sehen nur einen Grünen und sie werden käuflich Du machst das, was alle machen und du merkst, es läuft nicht Wenn du denkst, dass wir genauso sind, sei dir gesagt Du zeugst nicht, sogar wenn du Geil Ja, ist auch der Übergang cool Wenn du denkst, dass wir genauso sind, lass dir gesagt sein Du täuschst nicht Wie sie dann beide das täuschlich sagen Du täuschst nicht, wenn du denkst, dass wir genauso sind, sei dir gesagt Du täuschst nicht, sogar wenn du das leugnest Fufis sind mein Shirtschein, weiß-orange, so wie ein Käufisch Sag mir, wer leugnet Fufis sind mein Shirtschein, weiß-orange, so wie ein Käufisch Fufis sind mein Shirtschein, weiß-orange, so wie ein Käufisch Äh, Käufisch Digga, ich geb hier für alles Punkte gerade Ohne Spaß, Alter, es ist wirklich Es gibt so Songs da, ich weiß nicht warum Ich könnte eigentlich jetzt schon die Finger direkt an die nächste Pinnnadel machen Sag mir, wer macht heutzutage sechs Stellen mit Sechtern auf dem Zeugnis Wer macht heutzutage sechsstellig mit Sechtern auf dem Zeugnis Ey, guck mal, die Line ist noch nicht mal vorbei Die zweite Line von der Ich geb direkt einen Punkt Wer macht heutzutage sechsstellig mit Sechtern auf dem Zeugnis Sag mir, wer macht heutzutage sechsstellig mit Sechtern auf dem Zeugnis Wenn du Auge machen willst, mach ich deins bläulich Ich wohne mir so nett, doch häng noch mit Jungs aus dem Sektor Okay, Beat-Changer, wo ich kurz drauf arbeiten werde Weiß ich nicht, ob ich das gerade fühle Weil der Beat, der andere ist so schön gelaufen die ganze Zeit Der hat so ein Wer macht heutzutage sechs Stellen mit Sechtern auf dem Zeugnis Wenn du Auge machen willst, mach ich deins bläulich Ich wohne mir so nett, doch häng noch mit Jungs aus dem Sektor Ab alles, was ich schieße, trippt ins Netz ganz ohne Backboard, hol dein Major-Fats-Rack-Hop-M Ab alles, was ich schieße, trippt ins Netz ganz ohne Backboard, hol dein Major-Fats-Rack-Hop-M Man, trust, sorry, es tut mir wirklich leid Es gibt mittlerweile keine Reaction mehr, wo ich irgendwas akustisch komplett nicht verstehe Das ist wieder Ich muss sagen, der OG-Kimo-Flow ist natürlich jetzt auf einem Beat Der OG-Kimo-Flow war die ganze Zeit für OG-Kimo eigentlich sehr rund Weil OG-Kimo ist ja eigentlich der Jemand, der oft so, sag ich mal Die Reime sehr krass setzt Und so eine eigene Reimsetzung hat Und dadurch so ein ganz eigener Flow entsteht Dem du manchmal Ich will nicht sagen, gar nicht folgen kannst Aber wo es dir schwerfällt, dem zu folgen Und er hat jetzt die ganze Zeit auf dem anspruchsvollen, schwierigen Beat Aufgrund seiner Drum-Setzung sehr rund geflowt Und jetzt sind wieder klare Sechzehntel-High-Hats Drum, Kick ist klar, Clap ist klar oder Snare oder was auch immer das da gerade ist Weiß ich, erinnere ich mich gerade nicht Und er fängt jetzt wieder an Jetzt wird er anspruchsvoll von seinem Flow Ich schick ihn weg, da, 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 weil ich Es dort, wann er den Escort rein backholt So, also du bist quasi ne Escort Mein Bro sucht in Bonzeren Gegenden nach Backdoors Ruf mich an, ich schick ihn Nach Backdoors, was heißt er sucht in Bonzeren Gegenden nach Backdoors Quasi ne Escort Mein Bro sucht in Bonzeren Gegenden nach Backdoors Ruf mich an, ich schick ihn weg, da, weil ich Es dort Ganzer Kuchen liegt auf meinem Plate Ich mache Nike Emblems Ähm, ich geb da einfach, äh, für den Backdoor Weil ich Es dort Flow, auf jeden Fall ein Punkt Ich reingelegt Ganzer Kuchen Nike Emblems wegen Checks Kuchen sitzt auf meinem Plate Ich mache Nike Emblems Nike Emblems wegen Checks Wie wegen Checks Smiley denn das Eis ist an Emoji Das Eis ist ein Emoji Das Eis ist an einem Emoji Das Eis ist an einem Emoji Wie das Smiley Face Ich mach ein Nike Emblems Scheine denn das Eis ist an Emoji Wie das Smiley Face Ist natürlich Ich find's geil Ich geb dafür auch zwei Punkte Aber es ist, ähm Natürlich nicht 100% Weil das eine ist ein Emoji Das andere ist A Das eine ist zwei laut E Das andere ist Vokal A Aber es ist trotzdem dope Ach, Nike Emblems wegen Haken, okay Scheine denn das Eis ist an Emoji Wie das Smiley Face Ich renn so An Emoji Ja, äh, an Auf Englisch geht's Aber es ist aber an Emoji An Emoji Der Vokal A Wird ja zu einem N Wenn ein Vokal Darauf folgt Und I Moji ist Vokal E An Emoji Denn das Eis ist an Emoji Wie das Smiley Face Warte mal Ich glaub, es gibt wieder Gespräch So über die Nike Line Ich glaub, ich vercheck da was Ich steh halt manchmal so auf dem Schlauch Und ich steh mehr auf dem Schlauch Je mehr ich das Wort Geldchecks lese Dass ich so Wahrscheinlich ist die Line total einfach Und jeder denkt sich grad Jiggy, was ist bei dir los? Checkmark und Checks Google, was ein Check ist Ja, ich weiß doch, was ein Check ist, Digga Das Ja, genau, das ist nicht Check Sondern Check mit SCH Ich mache Nike-Emblems Ich stelle Checks aus Ach, Scheiß drauf, Digga Ich fick da Kennt ihr das nett? Guck mal, ihr müsst euch vorstellen Ihr müsst eine ganz einfache Aufgabe lösen, okay Die ihr sonst immer beherrscht Ihr checkt eigentlich alles, oder? Und ihr könnt 1 plus 1 rechnen Und jetzt gucken euch 1116 Leute über die Schulter Und du beginnst in diesen Modus zu verfallen Dass du so unter Druck stehst, dass du gar nichts mehr raffst, okay? Und deswegen scheiß ich jetzt einfach drauf Nike gleich Check, Check gleich Money Alles klar, weiter Scheine denn das heiß ist an Emoji Wie das Smiley Face Ich renn, solange sich diese Erde weiter dreht Ich will, dass Du mich nie wieder vergesst Ich bin da Ich geh nie wieder zurück Ich komm und nicht zertritt Teuer Gerüst Falls wer fragt Ich will nicht die Hälfte Ich will alles Ich will immer uns Ich will da Das kommt als Nina Chuba rein Ich bin ein riesengroßer Fan von der Stimme von Levin hier Ich komm und nicht zertritt Teuer Gerüst Falls wer fragt Ich will nie Fragt Das ist ein bisschen wie bei dem Song von mir und Sharif und Soldier Allein Allein Denn ich bin nicht allein Immer kleinerer Freundeskreis Pseudo scheiß Kein Bock auf Heuchelei Ich bin genau wie du Ich bleibe immer real Ich schwör, mein bester Freund kennt nicht mal meinen letzten Release Allein Und immer wenn wir reden, tut's ihm leid Er fragt, ob mich das abfuckt Ich sag, nein, ganz im Gegenteil Denn ich weiß, du wärst bei mir, dich gerade den derbsten Hype Und du wärst auch da, land ich morgen wieder im Pflegeheim Ich bin da Ich geh nie wieder zurück Ich komm und nicht zertritt Teuer Gerüst Falls wer fragt Ich will nicht die Hälfte Ich will alles Ich will immer Ich will immer Warum wird da jetzt Nina Chuba Also ich weiß, das ist ein Riesenhit, dieser Song Ich will Ich will Dallas Ich bin Ist es Wildberry Lili? Ich weiß, ich hasse den Song auch Also ich weiß, Nina Chuba ist eine richtig coole Socke Und auch so charakterlich Und auch so Ich glaub auch ein bisschen so durch Struggles, Hustles gegangen Und so Alles richtig gönnbar Aber ich hasse den Song trotzdem Ähm Ja, der hat eben schon die Line, ich weiß Aber ich find dieses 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 Nina Chuba-Ding Kommt Wer ist Schachmatt? Auf jeden Fall Song der Woche für mich Auf jeden Fall Song der Woche für mich Real Rap, Alter Guck mal hier Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf Zwölf, dreizehn, vierzehn, fünfzehn, sechzehn, sieben, achtzehn, neunzehn, zwanzig Einundzwanzig, zweiundzwanzig, dreiundzwanzig, vierundzwanzig, Digga Huf Huf Once again back is the incredible Und Unundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundundund Untertitelung des ZDF, 2020